Oh mein Gott, meine Prüfungsresultate sind online. Wir schauen die jetzt zusammen an. Alter, ich bin so nervös. Oh mein Gott, ich habe das gar nicht gern. Es ist mein erstes Semester in meinem Studium. Ich sage euch, ich habe das noch nie gemacht. Ich kann es so nicht einschätzen. Oh mein Gott, wo muss ich jetzt da hin? Au! Bitte, bitte, ich habe bestanden. Ich habe eigentlich ein gutes Gefühl. Außer am Schluss, I don't know. Ah. Sorry, dass ich jetzt. Oh mein Gott, ich bin nicht so eine. Das ist ein Beweis, dass wirklich Leute, die das Gefühl haben, sie haben nicht bestanden, meinen es wirklich ernst. Ich habe einen Fünfer. Heute Morgen, ich hätte gemeint, ich müsste kiesen die ganze Zeit. Ich bin mir innerlich so sicher gewesen, dass ich die eine Prüfung nicht bestanden habe. Ich bin doch nicht so delulu. Journalistik einfach bestanden, okay. Marketing 525. Schreiben 475. Ich habe gemeint, ich bin dort besser gewesen. Multimediale Kommunikation Fünfer. Visuelle Kommunikation einfach bestanden. Angewandte Linguistik 525. The fuck. The fuck! Ja, ich hoffe, ihr habt bestanden. Wirklich.